Willkommen beim Bauvideo. Und zwar haben wir eine Sache tatsächlich noch nicht beim Unboxing gezeigt, weil es passt nicht wirklich so dazu, fanden wir. Und zwar das Case. Und zwar wir wollten tatsächlich absichtlich so ein bisschen so einen älteren Retro-Sleeper-Style nehmen. Und dafür haben wir tatsächlich dieses Case ausgesucht. Das haben wir einfach so kostenlos gefunden. Es sieht schon ein bisschen benutzt aus, aber das soll es ja auch sein. Es soll so ein bisschen älter aussehen und dann aber die krasseste Hardware rocken. Das ist ein Mercury Case, wir wissen nicht welches, es hat ein bisschen kaputtes Front I/O, hier fehlt so eine Blende, aber wen interessiert es? So, mal kurz auf. Wir haben hier natürlich den klassischen Molex auf weniger Molex, Stromadapter für Licht, Front I/O, alles. Hier auch Speaker direkt eingebaut im Case. Auch USB und alles hier dabei, einzeln. Und es ist ein relativ großes Case. Es hat leider nur 80 mm Lüfter-Support. Davon sind 3 hier im Sidepanel. Einer hier hinten zum Reinmachen und einer hier oben. Das Power Supply ist hier oben tatsächlich, was moderne Cases nicht mehr haben, weil in den meisten modernen Cases ist das immer unten und dann mit so einer Abdeckung. Ist auch nicht schlimm, wir haben natürlich noch das gute als CD-Laufwerk. Könnte man hier noch einbauen und genug Platz für Festplatten zu montieren. So. So, unsere Festplatte ist drin. Jetzt der RAM. Richtig Dingsen und der zweite Stick. Oh. Will optimalen Dual-Channel Support. Nice. Der Prozessor. Setze ihn mal drauf. Genau so. Jetzt nehmen wir den Schraubenzieher. Und jetzt drehe ich die und du die Schraube. Tada! Noch was zum Installieren? Gut, dann kann man es jetzt einbauen. Okay. So Leute, seht ihr das Teil in voller Pracht? Das Kabelmanagement ist jetzt vielleicht nicht so 100%. Ah, das passt schon. Das passt schon. Dann würde ich vorschlagen, machen wir das letzte an. Jetzt überlasse ich dir die Ehre, mal aufs Frontpanel zu drücken. Oh ja. Oh ja. Oh ja. Ah! Ja, Mann! Vielleicht zu langsam, vielleicht zu schnell? Die Tastatur wahrscheinlich. Mal gucken. Jetzt funktioniert das nicht, jetzt wird aber schon direkt das Windows. Vielleicht auch nicht. Ja, die Welt betriebsbereit gemacht. Das ist doch eigentlich schon Windows. Das ist schon Windows, ja, jetzt kannst du aufhören, den Plan zu drücken. Ah, ja, Mann! Erstmal gleich die Bildschirme konfigurieren. Ich glaube, das ist der DVI-Bildschirm. Ich weiß nicht, was für Präferenzen die Grafikkarte Oh! hat. Oh! Oh! Und wir haben Windows. Warum auch immer 20:11 Uhr ist, aber. Ja, würde ich mir vorschlagen, läuft nicht. Läuft bei ihm. Benchmark und Eichen. Und läuft bei ihm.